Herzlich Willkommen zum Stuttgarter Lyrik-Cast in Farbe der Stadtbibliothek Stuttgart. Dorothea Grünzweig, Wundbett im Wald von Vetteli Gelesen von Ulrike Götz, gezeichnet von Hanna Wenzel Wundbett im Wald von Vetteli Das haben Menschen und Tiere ja gemeinsam. Darin sind sie sich völlig gleich, die Lust am Leben und die Bitterkeit im Tod. Hier liegen sie zusammen, auf einem Lager aus Moos, welken Blättern, im Wald von Vetteli. Die Bärin und der Jäger Sie kommen sich nah Die Bärin wurde von Kugeln durchlöchert Sie wehrte sich Der Jäger ist zerfleischt Hier liegen sie, schaut man von Ferne, in mythischer Zweisamkeit Beide leben noch, hängen am Leben, atmen schwer Die Augen geschlossen riechen sie Bärenmoos, Sumpfporst, Kiefernadeln, die auf sie regnen Sie hören das Zischeln des Winds in den Birken und Vogelbeerbäumen Paariges Lauschen, paariges Leiden Blut rinnt ins Wundbett Weidmänner nennen es Schweiß Der Jäger fühlt Zuversicht, dass Rettung kommt Der liebe Gott es gut mit ihm meint Die Bärin weiß nicht, was Zuversicht ist Ab und zu dringen Seufzer aus ihr Als wäre sie ein Akkordeon, das jemand achtlos fallen ließ Bilder treiben durch ihren Kopf Sie hängt in ihrem brennenden Leib Er geht in einem See ohne Trittgrund langsam unter Ihre Beine wollen ihr nicht mehr schwimmen Duftbilder sieht sie von Ameisen, Honigwaben, Kornähren, Heidelbeeren, einem offenen Elch Spürt Mutterhöhlen, in ihr Fell gewühlte Kinder Im Wundbett liegen sie Wo die Hoffnung des Jägers bald belohnt wird Er hört menschliche Stimmen Sieht Männer Eine Bahre Er wird heimgetragen werden Und jetzt trennen sich die Wege Mann und Bärin werden entzweit Gerade wenn die Bärin auf den Seegrund prallt Zerknallen ihre Bilder in ein splittriges Schwarz Später wird das Bett vom Regen grün gewaschen Er wirkt im Wundbett Wunder Als wär es nie etwas anderes gewesen Nur eine kühlende Kuhle im Wald von Wetteli Nur ein rein sanft Bettelein Aus Dorothea Grünzweig Plötzlich alles da Gedichte Wallstein Verlag Göttingen 2020 Dorothea Grünzweig Geboren 1952 in Korntal bei Stuttgart Lebt als freie Schriftstellerin und Lyrikübersetzerin In einem zur Gemeinde Hausjärvi gehörenden Dorf in Südfinland Unter anderem erhielt sie den Christian-Wagner-Preis Das Jahresstipendium des Landes Baden-Württemberg Und den Kurzsiegel-Lyrikpreis des Deutschen Penn Die Sinner-DP-Gabberg Die Sinner-DP-Gabberg Die Sinner-DP-Gabberg Die Sinner-DP-Gabberg Und den Kurzsiegel-DP-Gabberg Die Sinner-DP-Gabberg-Den- Disneyland